So, das gleiche spiele ich jetzt mal auf der Single-Coil-Gitarre. Hallo Leute, hier ist Christian von Christians Outplays mit dem Hut. Heute geht es darum, dass ich euch mal zeige, wo der Unterschied zwischen Single Coil und Humbucker ist. Ja, ich werde dann die Gitarre spielen und dann gleich meine Ibanez immer abwechseln, dass ihr das mal dann seht und hört, wo denn der Unterschied dabei ist. Ja, ich gehe einfach mal rein in erstmal ein ganz normales Riff hier oben, also ein paar Akkorde und sowas, da hört man es eigentlich auch schon ganz gut. Machen wir es erstmal so. Ich spiele dann Dead or Alive von Jon Bon Jovi. So, das war jetzt der Single Coil Sound, ja, hinten von der Bridge. Jetzt nehme ich mal meine andere Gitarre und stöpsel die mal an und dann geht es da mal zur Sache. Es ist eigentlich erstmal egal, was für Humbucker das sind, ja. Da sind jetzt Tex-Mex Single Coil von Fender drin, hier sind jetzt die Mazios drin und jetzt mal den gleichen Sound auf den Humbuckern. So, ihr merkt vielleicht, die Humbucker sind ein bisschen basslastiger. Okay, jetzt gehen wir mal mit dem Ganzen mal nach vorne, schalten uns auf den Humbucker hier vorne und dann spiele ich mal jetzt das gleiche Lick. So, jetzt schöpfen wir uns wieder aus. Ihr hört auch hier schon die Unterschiede. Und jetzt einmal das Lick. Also wir haben jetzt bei der Stratocaster oder bei den Single Coils haben wir vorne so ein bisschen mehr den bluesigen Sound, haben wir natürlich auch bei den Humbuckern hier, aber klingt ein bisschen mehr so Twang nennt man das. Wo es auch ganz gut rauskommt ist bei Sweet Home Alabama, auch vielleicht erstmal auf Clean. Hinten Bridge Tonabnehmer. Right. Nochmal. So. Zack. Ab wieder auf den Humbucker. Ich muss sagen, hier die Humbucker von meiner Ibanez, ja, die sind schon ein bisschen auf Metal ausgerichtet. Das sind jetzt aber keine mega Metal-Humbucker, ja. Sie haben so mittleren Sound, sag ich mal. Ne? Kann man ganz gut für Hardrock und sowas dann verwenden. So, gleiches Spielchen. Es hört sich direkt ein bisschen anders an. Hört ihr den Vergleich? Ja. Die Humbucker sind immer ein bisschen derber und ein bisschen bassiger und die Single Coils sind immer so ein bisschen höher von den also von den Tönen, ein bisschen mehr Mitten- und Höhenlastiger und die sind ein bisschen bassiger. Ne? Man sagt auch, dass man halt die Humbucker ein bisschen mehr für Rock und Metal benutzt und halt die Single Coil halt für Country, für Blues, ne? Für viele Sachen, wo man dann halt clean spielt. Vielleicht gehen wir mal in ein paar Licks rein. Dann gehe ich mal einmal auf einen Sound. Kommt auch darauf an, wie die Tonabnehmer den Sound verarbeiten. Ja? Ich habe jetzt hier so einen Blues-Sound. Und ich habe bei den Humbuckern, also gerade bei der Gitarre, habe ich immer so das Gefühl, dass die den Sound immer sehr schön unterstützen. Obwohl ich nicht gegenarbeiten muss. Ne?
das gleiche spiele ich jetzt mal auf der Single-Coil-Gitarre. Da habe ich nämlich immer das Problem, dass ich denke, vom Gefühl her, dass ich gegen die Gitarre arbeiten muss. Ihr hört auch direkt, fängt auch direkt an zu rauschen. Das ist auch so der Vorteil von der Humbucker-Gitarre, dass die Tonabnehmer rauschärmer sind. Ne? Das ist aber jetzt hier eh eine Vintage-Gitarre und die Tonabnehmer sind eh darauf ausgelegt, dass sie halt sehr, sehr Vintage-mäßig klingen. Ne? Wie gesagt, die Single Coils sind halt, klingen halt anders als die Humbucker und jetzt konntet ihr euch mal einen Eindruck machen, wo jetzt der Unterschied ist zwischen Humbucker und Single Coil Gitarren. Ja? Und ja, ich würde euch eigentlich empfehlen, wenn ihr mehr so in diese Rock-Schiene reingehen wollt, Humbucker Gitarre, vielleicht so wie ich sie habe, mit einem splitbaren Bereich, dass man die splitten kann, und auch hier in der Mitte, da hat man sehr, sehr viel Flexibilität, aber natürlich hier so eine reine Strat mit Single Coils ist auch viel wert, weil man halt schöne Sachen so im Country-Bereich oder Rock'n'Roll oder sowas, wenn ich irgendwie halt dann sowas spiele, Rock'n'Roll oder so, das klingt halt alles ein bisschen authentischer, als wenn ich das mit einer Humbucker-Gitarre mache. Ja? Ja, ich hoffe, ich konnte euch da jetzt einen Eindruck geben und mein Kopfhörer macht sich wieder selbstständig. Und ja, empfehlt mich doch weiter, schickt das Video doch einfach an anderen Leuten, die auch daran interessiert sind, ein bisschen soundmäßig mal ein bisschen Erfahrung zu sammeln, ja. Und die Gitarre kann man übrigens bei Session kaufen, da habt ihr jetzt auch unter dem Video habt ihr mal einen Produktlink und da könnt ihr da mal draufklicken und könnt euch mal die Gitarre anschauen, wie teuer die ist, und vielleicht sucht ihr auch eine. Ne? Macht's gut, liebe Leute, bis zum nächsten Mal, ciao, ciao.